Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu einem neuen Figurenvideo. Ich sage es noch ungern, aber ich habe mich schon wieder überarbeitet. Dieses Mal habe ich übrigens auch wieder mein Tablett mitgenommen. Es hat sich jetzt doch endlich nach vielen Tagen wieder aufgeladen. Da bin ich jetzt direkt froh darüber. Ich bin mir aber noch immer nicht sicher, ob ich jetzt bei der modernen Technik bleibe oder nicht. Ich hadere noch damit. Aber gut, das ist wohl mein Problem und nicht ihrs, zum Glück. Ja, ich hoffe, Sie haben da ein bisschen weniger Probleme mit Tabletts und solchen Sachen. Und ja, und ich dachte mir, wir starten einfach gleich los mit einem netten jungen Herrn, der sich gerne hier am Strand positionieren wollte, denn er wollte mit uns ein Gläschen trinken. Und das lasse ich mir natürlich nicht zweimal sagen. Ja, Sie wissen, Cocktails, das ist ja so mein Ding, ne? Oder Welschriesling, ja, das hatten wir ja auch schon mal. Und ja, genau, der sitzt jetzt eben bei uns hier an der Bar und das freut uns natürlich sehr. Ja, ein kleines Pläuschchen unter Freunden, das ist doch immer etwas, ja. Also ich, filme hier mal hin, ja. Sie kennen ja schon unsere schöne Wild Beach Bar, ja, das ist ja ein Träumchen. Und da sitzen wir ja jetzt schon ein Weilchen und hier drüben, ich versuche hier nicht alles abzureißen, ja, hier drüben ist der nette Michael, ja, herzlich willkommen, Michael, ja, Kletetka, och, oder habe ich mich jetzt schon wieder vertan im Namen? Ich habe ja derzeit, nein, Kaletka. Ich habe ja auch meinen netten Assistenten heute. Leider, den vermisse ich heute etwas, ja. Der nette Assistent wird auch kein Video mehr mit Ihnen machen, wenn Sie mit fremden Männern einen Cocktail trinken. Na, das sieht man halt wieder, ja, also auch mein Assistent, ja. Also er ist doch ein bisschen eigenartig. Er ist übrigens da hinten unterwegs. Ich weiß nicht, was er da schon wieder baut, ja. Er hat da irgendein neues Häuschen errichtet. Fragen Sie mich nicht. Ja, ich glaube das allerdings auch. Aber lassen wir uns da nicht ablenken. Es war Michael Kaletka, den wir hier platziert haben. Und das freut mich natürlich sehr im T-Shirt und Sonnenbrille. Ich meine, das ist doch ein Träumchen. Und natürlich einem Cocktail in der Hand. Genau. Ich freue mich auf das Pläuschchen. Ich bin schon gespannt, was Sie uns hier erzählen werden. So, gut. Also, zum Glück müssen wir jetzt dann nicht weit gehen, ja. Wir haben nämlich schon in der Nähe wieder ein paar andere Figuren auch platziert. Das freut mich natürlich sehr. Wir haben eine Novität. Ich sage es Ihnen, eine Novität. Wir haben einen Herren, der sich, naja, sagen wir, wie soll ich das jetzt sagen? Der glaubt halt noch an was, ja? Und das freut uns natürlich auch, ja? Denn Leute sollen natürlich auch glauben, das ist eine ganz nette Sache. Und dieser nette Herr befindet sich hier im blauen Anzug und der heißt Carsten Oelke oder Oelke. Genau. Dieser Carsten, ja, der ist nicht irgendeiner, nein, das ist unser Pastor. Ja, endlich hat Wild City auch einen Pastor. Das freut mich wirklich sehr. Das Problem ist, wir haben noch keine Kirche. Und er hätte gerne eine konfessionslose Kirche. Das finde ich natürlich auch eine sehr gute Idee, muss ich sagen, ja. Und Sie sehen, er ist mit Aktentasche unterwegs und das hat den Grund, dass er gerade sich diesen Baugrund hier ansieht, ob sich der eignen würde für eine Kirche. Ich bin gespannt. Ich meine, ich muss nur sagen, ich will jetzt Sie jetzt nicht irgendwie daran hindern oder sonstiges. Ich will nur sagen, der Baugrund hier ist schon sehr teuer, ja. Also hier hinten, da drüben, da hinten im Naherholungsgebiet oder nahe des Naherholungsgebietes, beziehungsweise hinten im Industriegebiet wäre es natürlich ein bisschen billiger.
Aber gut, man weiß es ja nicht, wie viel Geld dieser liebe Carsten hat, ja. Aber wir sind auf jeden Fall gespannt, wann sie ihre erste Predigt hier bei uns halten werden und werden natürlich dabei sein. Das ist ja ganz klar. Genau. In dem Sinne vielen lieben Dank an meinen Herrn Kollegen, ja. Ich habe geredet und geredet und geredet. Ich habe schon meine ganze Tour durchgemacht, bis mich mein Kollege darauf hingewiesen hat, dass sich das Display ausgeschaltet hat und wohl der Akku leer ist. Jetzt habe ich umsonst gearbeitet, aber gut, ich nehme das so hin, das war wohl ein Zeichen Gottes, ja, also ich weiß, also vielleicht sollte ich aufhören zum Reden, aber das kann ich jetzt nicht machen, denn wir haben noch ein paar Figuren zu vorstellen. So, hier habe ich auch lauter Fussel auf meinem Pullover, das geht gar nicht. Ich habe noch jemanden vorzustellen und diese Person findet sich auch in der Nähe unseres Herrn Pastor, ja. Und Sie sehen ihn hier vor der Polizeistation. Er geht gerade aus dem Donutladen hier und hat sich einen Donut gekauft, beziehungsweise auch einen Kaffee, ja. Und das ist der liebe Manfred, ja. Das ist der Manfred Rosenhammer, entschuldigen Sie, Rosenhammer, und der geht gerade aus diesem Donutladen heraus, frisch, fröhlich, aber gut, das verstehe ich auch, was Süßes und ein Kaffee, da kann man nur gut drauf sein. Lustigerweise, als wäre es ein Zufall, sitzt hier noch eine weitere Person, die ich gerne vorstellen möchte. Und das ist ein sehr, sehr schicker Geschäftsmann, der sich nennt Nick Joe. Wie Sie vielleicht schon sehen, er hat einen Laptop in der Hand und sein Gesichtsausdruck, ich sag's Ihnen, da ist etwas schief gelaufen. Ich habe mir sagen lassen, dass er zwar an sich ein guter Geschäftsmann ist, aber mit den Kryptowährungen hat es nicht so, ja. Und er hat jetzt wohl erfahren, dass er die ganzen Bitcoin, die er vor ein paar Jahren verkauft hat, um einen minimalen Preis, ja, die schnalzen jetzt in die Höhe, ich sag's Ihnen. Und der gute Mann, ja, der beißt sich sonst wohin, nicht wahr? Und das drückt wohl sein Gesichtsausdruck aus. Das tut mir sehr leid, aber ich hoffe, wir können Sie damit vertrösten, ja, lieber Herr Nick Joe, dass Sie jetzt bei uns in der Stadt sind. Ich finde, das ist ja überhaupt der größte Gewinn, wenn man bei uns in der Stadt sein darf, also bitte ärgern Sie sich nicht. Dann machen wir einen kurzen Schwenk auf unseren schönen Hauptplatz und auch auf unsere Zuggleise. Denn hier haben wir einerseits einen Train-Spotter, ja, also früher hätten wir einfach gesagt, es schaut sich jemand die Züge an, aber gut, mittlerweile nennt man das Train-Spotter, ja. Und das hier ist dieser schicke junge Herr mit dem Handy in der Hand, ja. Und der filmt gerade die Züge, wo sie da vorbeidüsen auf den Gleisen und postet es wohl auf Instagram oder auf YouTube, ja. Und dieser nette junge Herr, unser Trainspotter, das ist Kirchenglocken TV. Also alles heute hier recht, glaubenslastig, finde ich aber eine gute Sache. Man braucht ja etwas Abwechslung hier bei uns in der Stadt und ich bin schon gespannt, wenn sich wirklich dann eine Kirche auftun wird, ja, oder so eine Glaubensgemeinschaft, ob dann Kirchenglocken TV auch hier ein Video darüber machen wird, wie diese Glocken schwingen. Man weiß es ja wirklich nicht. Gut, dann kommen wir weiter zu diesem wunderbaren Zug. Ich weiß leider nicht, wie der heißt. Lieber Herr Kollege, der grün-weiße Zug. Wir hatten ihn vor kurzem mit Herrn Kasi Brickborn. Wie hieß der nochmal? Smaragd Express. Ach, den hätte ich wohl gewusst. Aber ich meine doch den dahinter, mein Lieber. Das ist die 45. Die 45. Ja, 4511. 4511. Die 4511.
Okay, die cruist natürlich noch immer. Ach, das wäre auf der Seite auch drauf gestanden. Ach, ich bin ja auch. Naja, gut, egal. Diese schöne 45 oder auch genannt 4511 fährt eben noch immer durch unsere Stadt. Und wir haben auf der einen Seite Kasi Brickborn, den habe ich Ihnen erst vor kurzem vorgestellt. Der fährt auf der einen Seite. Und dann hier haben wir Dettis Brix, der die andere Seite bedient als Lokführer. Das freut mich natürlich sehr. Er hat mir verraten, dass er leider am Kopf keine Haare mehr hat. Das macht aber nichts, denn erstens mal hat er dafür im Gesicht umso mehr und zweitens mal hat er ja jetzt dieses schöne Hütchen auf und dann fällt das doch gar nicht auf. Also ich finde, das steht Ihnen wirklich gut. Sie werden sich nicht mehr retten können. Es werden so viele Passagierinnen bei Ihnen einsteigen. Also ich hoffe, es wird Ihnen nicht zu viel. Gut, dann kommen wir weiter. Ich habe meine Brille verloren. Oh, vor lauter Arbeit. Wir kommen weiter. Wir schwenken hier weiter vom schönen Stadtplatz. Also ich muss hier sagen, ich bin ja so begeistert. Jedes Mal, wenn ich hier stehe, ich hätte fast vergessen übrigens. Jedes Mal, wenn ich hier stehe, wollte ich sagen, dann geht mir mein Herz auf. Und es geht mir auch mein Herz auf, denn Sie wissen ja, meine Kollegin Rita und ihr lieber Christoph, die stehen hier und geben gerade ein Interview am Hauptplatz. Und ich darf freudigerweise sagen, dass jetzt endlich auch der kleine Baumeister hier ist, ja. Der kleine Tim ist endlich auch verewigt auf unserem Stadtplatz. Es kommen mir direkt die Tränen. Dieser kleine Racker hier, der sitzt in seinem Kinderwagen und lauscht den beiden bei ihrem Interview. Also das ist doch wirklich mal eine nette Sache. Das ist schon schön, dieses Familienglück, dieses junge Jahr. Also wenn ich auch noch mal so jung wäre, ich glaube, ich würde mir auch so einen netten jungen Mann angeln, ja, und dann diese Familie gründen. Also das ist doch wirklich ein Träumchen. Jetzt bin ich etwas zu weit gegangen, aber naja, gut, vielleicht sieht man es von hier auch ein bisschen besser. Wir haben nämlich, oder wir dürfen wieder mal einen Musikanten bei uns in der Stadt begrüßen. Sie sehen ihn hier. Ein Musikant, der mit den blonden Haaren und offensichtlich, ups, ich habe da fast jemanden umgerissen. Momentchen. Und Sie sehen, er hat schon etwas verdient und das vergönnen wir ihm natürlich. Er ist der liebe, einen Moment, ich habe es sofort. Ich sag's Ihnen, es sind ja auch so viele, die sich beworben haben, aber der liebe Matthias Brick, entschuldigen Sie. Lieber Herr Matthias Brick, es freut mich, dass Sie hier Ihre Gitarrensaiten schwingen lassen. Er hat gesagt, er möchte gerne hier spielen und das nicht aus irgendeinem Grund, denn er möchte sich gerne eine Pizza kaufen gehen. Und das verstehe ich natürlich vollkommen, aber ich denke mir, da haben Sie ja schon etwas Geld bei Ihnen in Ihrem schönen Hut. Ich glaube, da können Sie dann auch sich 1, 2 Pizzen auf jeden Fall gönnen. Und vielleicht machen Sie sich ja dann auch wirklich auf den Weg zu der nächsten Pizzeria und das wäre eigentlich gleich um die Ecke, muss ich sagen. Und da ist unser nächster Kandidat, ja, Vollbrick Village. Der hat gesagt, er möchte gerne kochen. Und was kocht man natürlich in Wild City? Ich habe mir gedacht, ich hätte heute Lust auf Pizza. Unser Lieferant braucht übrigens ewig, deswegen habe ich auch jetzt noch das Video gedreht. Sie sehen, Christoph ist auch schon am Boden vor lauter Hunger. Aber gut, ja, was soll man machen, nicht wahr? Manchmal kommen einfach die Leute nicht zu uns, aber es hilft nicht. Deswegen lenken wir uns ab mit Lego Pizza und hier wird wenigstens richtig schön gekocht bei unserem netten neuen Bewohner hier. Wunderbar. Vielen Dank, dass Sie das hier übernommen haben und dass Sie sich hier widmen.
Also das ist ja wirklich eine nette Sache und nämlich auch, dass sie hier arbeiten möchten, obwohl ja hinter ihnen, ich glaube, sie wissen es vielleicht ja auch noch nicht, hinter ihnen ist ja auch ein Mord passiert. Also ich hoffe, das schreckt sie jetzt nicht ab und sie geben dann ihren Job wieder auf. Ja, Sie kennen die Geschichte, da ist wohl irgendwie ein Missgeschick passiert. Der gute junge Herr sieht nicht mehr so gut aus. Aber gut, es passiert einfach, man kann sich da leider jetzt gar nicht, ja, was soll man sagen. Gut, ich sag's Ihnen, ich bin durch fürs Erste, ich kann und will nicht mehr. Ich brauche jetzt dann eine Pizza. Aber ich melde mich dann, sobald es wieder Neuigkeiten gibt, melde ich mich wieder. Ich schwöre es Ihnen. Und dann freue ich mich sehr, wenn ich Sie vielleicht schon im nächsten Video bei uns in der Stadt vorstellen kann. In dem Sinne, schreiben Sie in die Kommentare oder schreiben Sie mir eine private Nachricht. Ich würde mich freuen. Und dann hören wir uns ja hoffentlich bald wieder. In dem Sinne, machen Sie es gut und bauen Sie was Schönes. Tschüssi! Sério.